Hier sehen wir ein Katz und ein Maus. Sie sind beste Freundinnen oder zumindest die Maus gedacht. Sie hat ein Haus gekauft. Winter kommt und die Katze und Maus braucht Essen. Wir müssen ihre Essen lagern oder wir haben Bauchschmerzen für Winter. Kannst du für mich Essen geben? Ich würde das machen. Ich wandere Apfel kaufen. Wo kannst du Apfel stellen? Ich weiß, wir sollen die Äpfel nach China stellen, unter der Tisch. Und so, der Maus hat viele Äpfel gekauft und die Katze steht es in China. Die Katze hat eine Pläne für Essen geben. Maus, meine Cousine hat ein Kinder zur Welt gebracht. Ich bin der Vater. Lass mich bei meiner Cousine gehen. Ja, geh aus. Du hast die Hause. Aber die Katze hat keine Cousine. War nicht wirklich ein Gevatter, möchte nur Äpfel essen. Du bist hier, wie war es? Es macht Spaß. Sie hat Kuchen und Milch. Das ist toll. Wie heißt sie neue Kinder? Heißt Hautab. Sein seltsamer Name. Das ist mein Familienname. Es ist nicht schlechter als Brüssel dies, so wie deine Vater heißt. Später, die Katze gibt mehr Hunger. Für den zweiten Mal, ich bin ein Vater. Es tut mir leid, aber du musst allein in dem Haus stehen. Malls. Die Katze geht zur China und ist halbes von die Äpfel. Es schmeckt nicht besser, als was man selber isst. Dann, die Katze geht zurück seinem Hause. Hallo, wie war es? Es war toll. Hast du Essen für mich? Ich habe keine für dich. Du bist ein schmutzig Maus. Chill aus. Was ist die Kindername? Heißt Haubhaus. Habhaus. Das ist ein blödes Name. Die Katze gibt Börse. Ich soll die Gewetter sein. Ich bin besser als dich. Du bist blöd. Ich bin besser als dich. Ich soll dich grillen und essen. Die Katze denkt über die Äpfel. Meine Cousine hat ein drittes Kind. Ich muss gehen. Für die dritten Zeit, die Katze geht nach China und isst alle die Äpfel. Es gibt keinen mehr. Die Maus befragt die Kinders Namen. Du wirst die Namen schlecht finden. Heißt Gansaus. Ganz aus. Was soll das sein? Das ist nicht ein Name. Sie schüttelt den Kopf und geht ins Bett. Später, wann Winter ist hier, die Maus gedenkt über die Äpfel. Ich habe Hunger. Ich schlage vor, wir ein bisschen Apfel essen. Was sagst du? Ja, wir sollen Apfel essen. Wir haben Hunger. Wann sie geht bei die Fett, die Maus hat kein Fett gesehen. Auch jetzt. Du bist nicht wirklich mein Freund. Du hast alle die Äpfel gegessen. Erst Hautab, dann Habaus, dann... Zippy Lippe! Ich werde dich essen. Nein!
So geht's in der Welt.